Hallo, willkommen bei Stiftung Werkzeugtest. Wir testen Werkzeug richtig. Also, Ihr Bein, damit können Sie nie wieder hören. Die Testergebnisse sind absolut eindeutig. Einhell und Festool haben dieselbe Verarbeitungsqualität. Die Schlagenergie von Bosch ist viel zu niedrig. Wir haben rausbekommen, Makita bohrt keine Löcher, die bohren nur Mulden. Und außerdem haben wir rausbekommen, wenn du einen Akku mit einem geringen Strom lädst, dann halten die länger. Und jetzt ist es endlich unabhängig bewertet worden. Die Handhabung von Einhell ist besser als von allen anderen. Mein Name ist Marcel Davis und dafür stehe ich mit meinem Namen. Natürlich ist das alles Quatsch. Natürlich sind wir hier bei GoTools TV. Mein Name ist Sebastian und wir testen Werkzeug richtig. Und es gab vor kurzem Folgendes, und zwar einen Test von Stiftung Warentest zu genau diesen Akkuschraubern hier. Und vor kurzem gab es sogar schon das erste Video von Bauforum24 zu genau diesem Test. Und wir haben uns gedacht, erstmal Grüße an Bauforum24, ein super Statement zu diesem ganzen Thema. Aber wir haben uns gedacht, wir gehen noch mal ein bisschen tiefer rein. Wir machen heute Folgendes, wir schauen uns die Tests noch mal ganz genau an. Die Wichtung, die kompletter Quatsch ist. Das Ergebnis, was ich sage mal interessant ist. Und dann werden wir noch mal Folgendes machen. Wir werden testen und euch zeigen, wie die Ergebnisse wirklich sind. Ich muss sagen, bei dem Video muss ich quasi schon richtig ruhig bleiben, denn das ist ein aufregendes und spannendes Thema, weil die Testergebnisse nicht unbedingt, ich sage mal, mit meinen Erfahrungen übereinstimmen. Denn Stiftung Warentest hat einen Akkuschlagbohrer-Test durchgeführt und das sind fast genau die Geräte, die Stiftung Warentest auch auf dem Tisch hatte und sie haben die getestet und der beste ist der von Einhell. Deswegen werden wir heute mal Folgendes machen. Wir werden viele der Ergebnisse und der Tests mal nachvollziehen. Wir werden in Beton bohren, in Granit, in Holz. Wir gucken uns Ladezyklen an. Wir gucken uns das Thema Sicherheit, Handhabung an und so weiter und so fort. Und wir werden jetzt Folgendes machen. Ich schaue mir das Ganze an. Ich teste das auch teilweise genau so nach. Wir schauen uns die Testergebnisse an und dann bewerten wir mal alle zusammen das Ganze. Und dann schauen wir mal, wie ist eure Meinung unten in den Kommentaren und mein Fazit bekommst du am Ende. Und auch in diesem Video kannst du wie immer etwas gewinnen. Und zwar was? Werkzeug. Da ist garantiert auch ein Akkuschrauber mit dabei, denn du kannst dir ein Werkzeug sogar aussuchen aus einem Pool von Werkzeugen. Welches Werkzeug wir aktuell verlosen, kannst du rausbekommen, indem du einfach bei uns auf die Webseite schaust. Da hast du den Pool, da siehst du auch, wer gerade gewonnen hat, ob du gewonnen hast. Da siehst du auch, wie du daran teilnehmen kannst. Mal alle Teilnehmerbedingungen, alles bei uns auf der Webseite. Alles, was du machen musst, um zu gewinnen, ist einfach mal unten in die Kommentare deine Meinung zu dem ganzen Thema zu schreiben. Ich muss euch jetzt ehrlich gestehen, ich habe jetzt zum 4. Mal angefangen, dieses Video zu drehen, weil meine Gedanken drehen sich von rechts nach links, weil es so viel zu beachten und so viel, was irgendwie so gar nicht zusammenpasst. Aber ich glaube, wir sollten uns einfach mal durcharbeiten durch den Test und durch das Thema. Wir werden Folgendes machen, wir fangen jetzt einfach mal an und bohren in Beton und das war eines der Hauptthemen ja auch in dem Test. Du hast gerade gesehen, wir haben ganz fleißig gebohrt. Hier wunderschön in diesen Stein. Aber was sind jetzt die Ergebnisse und wer hat denn jetzt eigentlich gewonnen? Bei dem Einhell haben wir folgendes Ergebnis. Wir sind bei 53 Sekunden rausgekommen. Warte mal, 53 Sekunden? Irgendwas stimmt doch da nicht. 53 Sekunden? Der Test war doch, wir nehmen den Einhell, wir bohren in Beton, wir nehmen einen 12er Rundschaftbohrer und gehen da einfach rein. Und wenn du nicht unter 25 Sekunden warst, hast du ja den Test nicht bestanden. Aber warte mal, der hat ja 53 Sekunden gebraucht. Warum? Lass uns doch mal die anderen Tests angucken. Wir haben mit Makita 29 Sekunden gebraucht, mit Dewalt 25, mit Metabo 34 Sekunden. Wir haben mit Bosch so um die 40 Sekunden gebraucht. Bei Makita haben wir 29, bei dem Makita 29, 30 und mit Einhell 53. Aber warte mal, mit Einhell haben wir noch mal ein zweites Mal gebohrt. Da haben wir 40 gebraucht. Und noch ein drittes Mal haben wir 16 gebraucht. Warte mal, 16? Ja, ganz genau, 16, weil der Stein hier so unterschiedlich zusammengebaut ist. Wir haben hier ja Sandanteile, aber auch kleine Steine drin. Und wenn du genau den schlecht erwischt, ja, dann brauchst du halt ewig mit genau so einem Gerät da drin. Das heißt, wenn du einen bestimmten Beton hast, mit einem der sehr feinkörnig ist, wirst du auch ein gleichmäßiges Ergebnis haben. Das ist aber nicht die Realität, die du draußen hast und vor allem nicht bei deiner Decke, in der du vielleicht oben reinbohren möchtest. Und übrigens, lass das sein, mit so einem Gerät in die Decke reinzubohren. Du wirst überhaupt keinen Spaß haben, das wird ewig dauern, also wirklich Jahrhunderte.
Und jetzt sage ich dir, der Test ist aus meiner Sicht komplett der Quatsch. Warum? Wenn du so ein Gerät hast, das ist ja speziell dafür gedacht, der Test, du sollst ein Gerät haben, mit dem du alles machen kannst. Okay, wenn wir aber davon ausgehen, dann kannst du mit jedem dieser Geräte das machen. Du kannst mit jedem dieser Geräte ab und zu mal, sag ich mal, einmal im Vierteljahr mal ein Loch hier im Beton reinbohren. Man muss aber dazu sagen, wir reden ja von einem 12er Loch. Ein 12er Loch. Wie oft bohrst du ein 12er Loch zu Hause? Also ich mache das nie. In meinem Zuhause, in meinem Haus habe ich ein 12er Loch, als ich es konstruiert habe, als ich oben irgendwas Schweres mal irgendwo, aber im normalen Alltag bohrst du kein 12er Loch. Und selbst im Fernseher hast du in der Regel so einen größeren Dübel mit einem 10er Loch vielleicht. Ansonsten machst du das nie. Das mal so nebenbei. Wenn du aber das trotzdem mal machst, dann kommst du mit diesen Geräten alle irgendwie so ein bisschen in die Betonwand rein. Wir kommen ja auch noch zu Kalksandstein und zu anderen Materialien. Gemacht. So, jetzt haben wir also ein sehr unterschiedliches Ergebnis. Jetzt können wir gar nicht sagen, das ist jetzt super reproduzierbar, weil jetzt könnten wir sagen, Einhell ist total doof, wenn wir nur einmal gebohrt hätten, oder Einhell ist der Beste mit 16, wenn wir mehrmals gebohrt haben. Wenn wir jetzt aber Folgendes uns anschauen, und deswegen sage ich, ist der Test eigentlich völlig für den Garten, also speziell dieser Betonbohrtest, weil wir haben hier ein Schlagwerk, was wirklich nur dafür ausgelegt ist, in weiche Materialien irgendwie auch reinzukommen. Das heißt, wir haben hier, wie ist die Funktionsweise, wir haben nur zwei kleine Metallplatten, die reiben aufeinander, sind ganz leicht angerammt und dadurch passiert Folgendes, es wird ganz leicht angehoben, abgesenkt, angehoben, abgesenkt. Und das Ganze 2000 Mal in der Minute. Jetzt könnte man sagen, das ist doch super, funktioniert. Nee, funktioniert eben nicht, weil du musst hier mit Druck arbeiten. Du hängst hier also und drückst und drückst und drückst. Und das ist extrem anstrengend, das sage ich. Das geht auch wirklich aufs Handgelenk und auf deine Laune, weil du hängst da ewig an diesem Stück da dran. Wenn du jetzt aber mal das richtige Gerät für diese Anwendung nimmst, also das richtige Gerät wäre zum Beispiel genau sowas hier, ein kleiner pneumatischer Bohrhammer. Damit gehst du hier einfach rein wie mit Butter. Wir haben es auch mal ausprobiert, wir brauchen hier 8 Sekunden. Aber wichtig ist, wir brauchen jedes Mal 8 Sekunden. Bei dem ist das völlig egal, ob der mal ein kleiner, ein großer oder mittlerer Stein ist, der hämmert da einfach rein. In 8 Sekunden macht er ein Loch. Wenn du ein größeres Gerät als den nimmst, dann bist du auch durchaus auch schon mal schneller. Und jetzt auch wieder die Wahl für das richtige Gerät. Und deswegen finde ich diesen Test, der mag sogar stimmen, das Testergebnis, aber es bringt dir gar nichts, weil es dir in der Anwendung eben nichts bringt. Wenn du jetzt das richtige Gerät nehmen würdest und sagst, ich möchte ab und zu wirklich mal in Beton rein und ich möchte einen Akkuschrauber haben für alles. Ja, warum nimmst du nicht das richtige Gerät? Das wäre zum Beispiel sowas hier. Du nimmst einfach einen 90 FC oder einen älteren 60 FC und hast hier ein ganz anderes Schlagwerk. Denn wir haben hier wirklich ein Schlagwerk. Ich zeige dir das mal und du hörst es ja auch gleich. Ja, du hast es vielleicht auch gesehen, hier hast du wirklich eine starke Bewegung nach vorne. Wir haben hier fast 1 Joule Schlagenergie, was nicht im geringsten damit zu vergleichen ist, was hier passiert. Und mit dem hier kommst du in wenigen Sekunden ganz entspannt rein und hast einen Riesenunterschied. Du musst dich nicht anstrengen und du hängst da nicht wie so ein Schluck Wasser, sondern du führst den einfach nur rein und bohrst. Und das Gerät hier kostet ein paar Euro mehr, aber damit hast du deutlich mehr Spaß und das ist deutlich universeller. Und jetzt schauen wir uns mal das Thema Granit an. Hier bei Granit haben wir das Problem im Großen, was wir bei Beton im Kleinen hatten, nämlich Hitze. Der Hitzetod. Bei Beton haben wir nämlich Folgendes gehabt. Wir haben diese Bohrer hier wirklich getötet. Hier fehlt sogar die Spitze, die ist weg. Warum? Nicht, weil die Qualität schlecht ist, sondern weil wir ihn eigentlich falsch behandelt haben. Solche Bohrer für Stein können keine extremen Hitze ab, sondern sie können eben nur bedingt das Ganze abtransportieren. Aber was machen wir hier? Wir haben hier alle 2000 Umdrehungen im Wesentlichen. Das heißt, wir versuchen mit 2000 Umdrehungen fast ohne Schlagenergie irgendwie da reinzukommen. Das geht eben nur über sehr hohe Drehzahlen. Und was passiert dann? Es wird heiß, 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 heiß. Weil wir eben auch nicht nach vorne arbeiten, keine Hitze abtransportieren. Das bleibt auf der Stelle. Wir sind ewig da dran und dann werden sie sehr, sehr heiß und verglühen. Und genau das ist passiert, deswegen ist das hier abgebrochen. Jetzt kommen wir mal zu Granit. Hier war es nochmal deutlich extremer. Warum? Weil hier bei Granit sind wir hier ins Material rein und haben hier auch unsere Bohrer genommen, ja, und haben hier einmal hier einen Milwaukee-Bohrer, hier einen Bohrer von Bosch genommen und haben genau dasselbe Ergebnis gehabt. Sie sind uns innerhalb von wenigen Sekunden weggeglüht, indem wir hier reingegangen sind. Und was passiert denn? Wir haben noch weniger Fortschritt gehabt und sie versuchen irgendwie in dieses Material reinzukommen, weil wir können nicht schlagen und es passiert und es passiert und es wird immer heißer und heißer und dann glühen sie dir einfach weg. Und das ist uns genau hier passiert. Was war das Ergebnis? Wir haben sowohl jetzt hier meinetwegen mal Einhell genommen, wir haben mal Bosch genommen, Milwaukee und verschiedene Geräte genommen und sind hier erst einmal hier reingegangen. Ja?
Und was ist passiert? Es ist einfach verglüht, wir sind nicht schnell vorangekommen. Und das Ergebnis war übrigens bei Einhell und bei Makita zum Beispiel komplett identisch. Da war kein Unterschied. Nämlich, es ist einfach so, dass der Bohrer hier ganz schnell aufgibt. Wenn du hier ein gutes Ergebnis haben willst, dann, also ist bei dem Stein hier, was machst du denn da? Da gehst du einfach mal mit Schlag rein. Mit Schlag haben wir es auch hier gezeigt und auch ausprobiert. Innerhalb von Sekunden macht er so und du bist halt ohne Probleme durch. Man denkt ja immer, Granit, das wird ja überhaupt nicht funktionieren. Doch, es funktioniert, aber mit dem richtigen Gerät. Hier bei der Fensterbank, und ich vermute mal, dass das so ein Test auch gewesen ist, weil es wird ja nicht gesagt, ist es eine Fensterbank oder ist es ein Granitstein, was ein Riesenunterschied ist. Bei einer Fliese oder einer Fensterbank möchtest du eine Sache nicht haben. Nummer 1, dass das Ganze reißt und Nummer 2, dass du Ausrisse hast. So, also wirst du ja ohne Schlag bohren. Was macht, aber warte mal, ohne Schlag bohren? Dann macht es ja noch weniger Sinn. Weil dann geht es ja gar nicht mehr darum, wie viel Schlagenergie die haben, sondern es geht nur noch um Drehung. Es geht ja nur noch um Drehung. Und da könnte ich jetzt sagen, der Einhell zum Beispiel, der gewonnen hat, hat genauso viel Umdrehung wie der Makita. Oder, nee, das stimmt gar nicht. In dem Fall, der hat ein bisschen weniger Umdrehung, aber wie zum Beispiel der Bosch oder. Und dann geht es ja nur noch um Umdrehung. Und dann wiederum gibt es ja gar kein verschiedenes Testergebnis, weil wo soll denn der Unterschied herkommen? Wo soll der denn bitte herkommen? Und jetzt ist es aber so, dass wenn wir so eine Fensterbank zum Beispiel bohren, dafür gibt es Spezialbohrer. Hier habe ich einfach Folgendes gemacht. Hier habe ich versucht, mit diesen Geräten reinzubohren. Keine Chance, mit diesen Bohrern hat nicht funktioniert, hat ewig gebraucht. Bums, ging nicht. Dann bin ich aber hingegangen, habe zum Beispiel mal so einen kleinen Bohrhammer wieder genommen. Innerhalb von 2,5 Sekunden war ich durch und habe dann quasi aus der Mulde ein Loch gemacht. Aber dafür haben wir unten drunter wieder extreme Ausrisse. Und am Ende kann ich da auch nur sagen, ja, wenn wir jetzt den perfekten Bohrer nehmen, kommen wir mit denen hier auch rein. Aber dann ist es auch nicht die Frage, brauchen wir mal 30 Sekunden, 20 oder 50? Dann ist nur die Frage, schaffen wir es irgendwie und überwinden unsere Angst, da irgendwie unser Loch reinzubekommen, ohne dass wir das richtige, und zwar das Spezialwerkzeug nutzen. Nächster Test, Bohren in Holz. Und es geht ja eigentlich die ganze Zeit um die Sinnhaftigkeit des Gesamttests. Und deswegen werde ich jetzt mal Folgendes machen. Und wir werden jetzt mal in Echtzeit jede einzelne Bohrung, die wir gemacht haben, euch zeigen. Warte, nochmal. Wer hat jetzt gewonnen? So, ihr habt gerade gesehen, es macht genau gar keinen Unterschied. Du kannst jedes dieser Geräte nehmen. Selbst hier zum Beispiel das Gerät von Festool hat ja keinen Schlag, haben wir bis jetzt noch gar nicht getestet, weil alles andere waren ja Tests, die man mit Schlag macht oder mit Schlag machen kann. Der hier nicht. Und du hast auch hier gesehen, das ist das schwächste Gerät von den Werten her und trotzdem ist er gleich schnell bei eben diesem Test. Und ganz ehrlich, du willst ja auch nicht mit einem 50er Bohrer reinbohren mit solchen Geräten, sondern du hast hier wirklich ein ganz normales Ergebnis. 10 mm kann jeder zack rein. Und apropos 10 mm. Als nächstes haben wir jetzt gesagt, wir gehen jetzt mal mit unseren Schrauben hierher. Und auch da Thema Vergleichbarkeit. Wir haben hier eine 8x160er Schraube und auch da schauen wir uns mal an, welches Gerät kann das und welches Gerät kann das jetzt nicht. So, und gewonnen hat keiner. Alle. Also, wer hat jetzt eigentlich gewonnen? Naja, völliger Quatsch, weil das eine ganz normale Schraube, schon eine amtlich große Schraube mit 160 mm, also 8x160 ist schon ordentlich. Aber was zeigt dir das denn eigentlich? Das zeigt dir, dass jeder dieser Akkuschrauber so eine Schraube ohne Probleme einschrauben kann. Und auch hier ist wieder die Frage, sind ja jetzt Geräte, oder der Test soll ja dafür sein, dass das der Privatmann ein Gerät hat, was immer für alles funktioniert. Und auch da, der Privatmann, ist doch wurscht, ob ich dafür jetzt 5 Sekunden oder 6 Sekunden brauche. Der Profi wird dann schon sagen, ja, wenn ich jetzt 500 Schrauben heute schrauben muss und ich brauche jeweils 2 Sekunden länger, ja, dann sind es ein paar Minuten länger, dann kaufe ich lieber ein anderes Gerät. Mag sein, aber doch nicht im Privatbereich. Das heißt, die Geschwindigkeit spielt keine Rolle und schaffen tun das sowieso alle. Also, inwiefern ist das jetzt relevant? Makita ist zu gut, das ist zu gut. Wir müssen irgendwas finden, damit Makita nicht so gut abschneidet. Stimmt ja, Rückschlagschutz. Ist das etwa so gelaufen? Kann ich mir das etwa so vorstellen? Also wahrscheinlich nicht, aber es macht für mich plausibel gar keinen Sinn. Das ist völlig unplausibel. Warum? Wir müssen uns hier mal Rückschlagschutz noch mal ganz genau sprechen, aber lassen uns erstmal über die Bewertung sprechen. Makita wurde als mangelhaft hier eingestuft. Warum? Rückschlagschutz, keine Sicherheit. Bah, ganz schlecht. Aber warte mal, die Sicherheit wurde doch hier mit 0% eingewertet. Und wenn ich jetzt aber normal gucke, hat der Makita folgende Ergebnisse. Und zwar bei der Funktion befriedigend, bei der Handhabung gut, bei der Haltbarkeit sehr gut und bei der Sicherheit mangelhaft.
Aber das heißt doch, die Sicherheit wird nicht einbezogen, aber das Endergebnis ist mangelhaft. Warum? Warum wurde bei Makita das Thema Rückschlagschutz einbezogen, bei den anderen aber nicht? Weil wir haben ja Folgendes. Welcher dieser Geräte hat keinen aktiven Rückschlagschutz? Makita, Metabo, Bosch, Makita, Einhell. Unser Gewinner hat auch keinen, Festool auch nicht. Bei den anderen Geräten hier, wir schauen uns das mal an, bei Bosch, darum geht es ja. Wir haben einen Rückschlag, das Gerät verhindert das. Hier, Dewald, übrigens ja angeblich ganz schlechtes Gerät. Ja, hat er hier, Milwaukee hat das Ganze auch. Das heißt, nur diese 3 Geräte haben einen aktiven Rückschlagschutz und eine sehr hohe Sicherheit aufgrund dessen. Die anderen haben das ja gar nicht. Jetzt können wir natürlich sagen, naja, der kleine Festool, der braucht das nicht, weil der hat ja viel weniger Kraft. Hat er oder hat er nicht? Das ist die Frage für mich. Und jetzt ist immer die Frage, ja, du brauchst ja vielleicht nicht so viel Kraft, um das festzuhalten. Ja, was ist denn aber, wenn wir vielleicht wirklich, und das meine ich jetzt nicht sexistisch, eine sehr schmächtige Frau oder auch einen sehr schmächtigen Mann haben, der hat sehr wenig Kraft und dann ist es so, dass auch dieser schon das Handgelenk halt verdrehen kann und im Zweifel auch sehr schmerzhaft verdrehen kann. Natürlich können andere Geräte das mehr, aber hat er oder hat er nicht? Ja, und die haben das nicht und trotzdem haben die anderen eine gute Bewertung. Was ergibt denn das für einen Sinn? Es gibt aber übrigens doch 2 Gründe, warum der Einhell deutlich besser abschneiden könnte als der Makita. Grund Nummer 1, er ist viel schwächer und deswegen hat er viel weniger Kraft, ein Handgelenk umzudrehen. Aber ist das jetzt ein Qualitätsmerkmal, dass er vielleicht schwächer ist als der andere? Merkwürdig. Das andere wäre, er hat einen Zusatzhandgriff. Okay, wir haben hier den Zusatzhandgriff, den zum Beispiel auch den Test nur noch Milwaukee hat. Bei diesem Gerät, das ist mal ganz wichtig, die anderen Hersteller haben ja auch Geräte mit Zusatzhandgriff, aber die haben einfach gesagt, bei den schwachen Geräten brauchen wir das eigentlich nicht. Jetzt aber die Frage, weil Einhell diesen Zusatzhandgriff hat, ist er sicherer? Ja. Nutzt du diesen Handgriff immer? Nein. Nein, das wirst du nicht immer nutzen. Das heißt, er wird dir genauso die Hand verdrehen wie alle anderen. Weil die Realität ist doch, den Handgriff machst du einmal ab und dann lässt es sein. Und vielleicht hast du irgendwo noch mal liegen und ich weiß, es könnte sein. Aber in der Regel ist es nur so, ein aktiver Rückschlagschutz ist ein aktiver Rückschlagschutz. Und das hat der eben nicht. Kleiner Fehler, habe ich gerade gesehen, Bosch hat ja auch einen Handgriff. Also damit bist du auch viel sicherer unterwegs. Kommen wir zum nächsten Test. Bohren in Kalksandstein. Wir haben hier Kalksandstein. Aber warum eigentlich? Wenn wir vom klassischen Einfamilienhaus ausgehen, haben wir eigentlich so 2, 3, 4 Bauarten. Wir haben Holz, da brauchen wir sowieso über gar nichts nachdenken. Wir haben so eine Hochlochsteine wie die hier, so eine roten Steine. Dann haben wir noch früher mal Ziegel gehabt, aber auch gar kein Problem. Oder wir haben Kalksandstein und im absoluten Zweifel haben wir eine Betonwand, eine gegossene Betonwand. Dann sind wir mit den Geräten hier raus. So, das härteste Material, was wir aber eigentlich haben, wenn wir wirklich von gemauerten Häusern sprechen, ist Kalksandstein und das mit der höchsten Rohdichte. Und jetzt haben wir mal Folgendes gemacht. Wir haben jetzt das schwächste Gerät genommen und zwar den hier, den kleinen Festool. Ohne Schlag, ohne alles. Kommt der da eigentlich rein? Und das Ergebnis ist, ja. Er kommt einfach rein, er kann einfach ein Loch reinbohren und es funktioniert. Jetzt nehmen wir mal ein starkes Gerät, wie zum Beispiel den Einhell hier. Und was macht der? Ja, der kommt ja auch rein. Mit Schlag, kommt vorwärts und kaum schneller, weil es einfach gar keinen Unterschied macht. Wir kommen hier in das Material rein ohne Probleme. Das hat ganz normal funktioniert, und zwar mit allen Akkuschraubern. Und dann kommen wir auch in diesen Stein rein. Auch hier kommen wir mit dem Festool rein, hier kommen wir mit dem Einhell rein, mit dem Bosch, mit dem Makita, mit was auch immer. Ja, es ist einfach kein Problem. Natürlich könnte ich jetzt messen, welcher von denen schafft das jetzt schneller und wie kommen wir wieder. Aber es ist nicht relevant für euch, weil ihr wollt ab und zu mal ein Loch bohren und das könnt ihr mit allen Geräten. Als nächstes müssen wir über ein Thema sprechen, was wirklich ein Problem ist. Und zwar, der Dewald hat ja komplett versagt, der Akku ist kaputt gegangen, hat keine 400 Ladezyklen gehalten. Und da müssen wir wirklich über ein Thema sprechen. Wir machen das jetzt ja schon ein paar Jahre. Ja? Und auch wir haben am Anfang, das ist völlig klar, wir haben Fehler gemacht. Wir haben auch mal einen Test nicht perfekt gemacht und so weiter und so fort. Aber hier sprechen wir von Stiftung Warentest. Und hier hätte ich mir eine Sache wirklich gewünscht, und zwar, dass der Test vernünftiger abläuft. Weil ich sehe gleich 2 Probleme. Problem Nummer 1, und das ist etwas, wo wir uns sehr viel Gedanken drum machen, ist gleichmäßig zu testen. Womit wurden denn die Akkus eigentlich geladen? Das ist eine gute Frage. Ja? Steht ja sogar im Test drin. Und zwar wurden sie teilweise geladen mit einer sehr hohen Energie, also sehr schnell geladen. Einige ganz entspannt, langsam. Und wenn wir dieselben Zellen nehmen, ist natürlich so, Schnellladen bedeutet Wärme. Schnellladen bedeutet eine hohe Abnutzung der Zelle. Und wenn wir jedes Mal mit einem Schnelllader das vollknallen, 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 dann ist es so, dass die Akkus auch deutlich schneller verschleißen und deutlich schneller kaputt gehen.
Okay, das heißt, eigentlich müsste ich doch alle mit derselben Geschwindigkeit laden. Wurde aber nicht gemacht. Also das finde ich schon mal schwierig. Übrigens gab es noch einen anderen Test, da ist das Gerät von LuxTools ja ganz schlecht abgeschlossen, weil da sind ja die Bürsten kaputt gegangen. Und da ist irgendwann waren die Bürsten hin. Das heißt, Langlebigkeit hat nicht funktioniert. Ja, ist ja kein Wunder, alle anderen haben gar keine Bürsten. Na, logisch, dass das von LuxTools kaputt geht und das bei denen nicht. Was ist denn das für eine Logik? Aber erstmal egal. Das heißt, wir müssten ja eigentlich gleichmäßig die Geräte laden. Ja? Und es war zum Beispiel hier bei Dewald so, dass sie mit einer höheren Energie geladen wurden als manche andere Geräte. Das ist Problem Nummer 1. Problem Nummer 2 ist etwas, was wir auch haben und was wir auch wirklich versuchen auszuschließen. Und zwar sind das Serienfehler. Es kann natürlich sein, dass wir bei Dewald folgendes Problem hatten, nämlich wir haben ein Gerät gekauft, ein Gerät hingestellt und ein Akku hingestellt. So, und wie viele Akkus teste ich denn? Einen? Dann könnte es sein, dass dieser Akku, einer von 1 Million, einen Fehler hatte. Es könnte auch sein, dass einer von 5 einen Fehler hat oder. Wenn ich aber so eklatant hier ein Problem habe, müsste ich mindestens mal einen zweiten und einen dritten auch testen. Ehrlicherweise bei anderen auch, aber lassen wir es mal außen vor. Davon habe ich aber im Test nichts gelesen. Insofern halte ich das Ergebnis für persönlich gar nicht repräsentativ. Das sind übrigens Ergebnisse, die wir bei uns in der Regel ausschließen und dann nochmal neu testen, weil wir wollen genau das ausschließen. Da fällt mir gleich noch ein drittes Problem ein. Wie wurde eigentlich entladen? Langsam und somit eine niedrige Temperatur oder sehr aggressiv mit einer sehr hohen Last, mit einer hohen Temperatur, verschleißt auch sehr schnell. Auch das wurde nicht beschrieben. Ich frage mich, wie ich das jetzt werten soll. Übrigens, es wird jetzt immer und immer verrückter. Jetzt kommen wir zur Handhabung. Zählt mit 35% in die Gesamtwertung ein. Das ist eine ganze Menge. Ja? Beim Thema Handhabung, wie wurde getestet? 95%. Ein Experte beurteilt die Bedienungs- und Sicherheitshinweise. Echt Sicherheitshinweise? Das ist jetzt wirklich wichtig? Die Bedienungsanleitung? Meinetwegen. Aber welche Experte denn eigentlich? Lesen wir weiter. 3 erfahrene Handwerker haben das und das und das getestet. Ja, aber was haben die denn jetzt getestet? Weil wenn wir uns jetzt mal Folgendes anschauen. Nur die Ladegeräte von Einhell, von Lidl und von Scheppach haben Bestnoten bekommen. Alle anderen Ladegeräte sind schlechter in der Handhabung. Warum? Ich verstehe das nicht. Als nächstes, der Akku wurde ja auch bewertet. Wie ist die Handhabung des Akkus meinetwegen? Und da ist es so, dass hier zum Beispiel der von Metabo wirklich abgewertet wurde. Jetzt habe ich so einen Akku. Ja, der ist jetzt ganz schlechter Handhabung. Liegt das jetzt an dem Schalter hier hinten oder woran liegt das denn? Müsste ich vielleicht Milwaukee auch abwerten, weil ich drücke hier drauf, geht nicht auf. Ich muss ja zweimal drücken, geht auch auf. Ist das jetzt ein Grund, den abzuwerten oder zuzuwerten? Oder ist Einhell jetzt richtig gut, weil ich kann hier drauf drücken? Wo ist das Handhabungsthema? Genauso habe ich jetzt hier vielleicht Dewald abgewertet, weil das hier ist ja wackelig. Ach nee, ich kann ja das Licht einstellen. Ich habe keine Ahnung, wie das bewertet wurde und ehrlicherweise ist es komplett subjektiv. Du solltest das für dich selbst entscheiden. Herzlichen Glückwunsch an Einhell. Es wurde offiziell bestätigt, dass eure Verarbeitungsqualität absolut im Profibereich angekommen ist. Und zwar wurde eure Verarbeitungsqualität und die Verarbeitungsqualität von Festool absolut gleichgesetzt. Also wirklich herzlichen Glückwunsch an Einhell. Aber warte mal, die Verarbeitungsqualität von Makita wurde ja auch als sehr gut und die von Bosch Professional, Bosch DIY, Dewald, Ja, ganz einfach. Es wurde von allen exakt gleich bewertet. Weiß ich nicht, was macht das eigentlich für einen Sinn? Kann man das nicht ein bisschen weiter ausdifferenzieren? Ist es wirklich so aus eurer Sicht, dass die Verarbeitungsqualität von Scheppach, Einhell, LuxTools oder von Parkside zum Beispiel genauso gut ist wie die von Festool, von Makita oder von Dewald? Ich weiß es nicht. Aber macht doch mal Folgendes, schreibt doch mal eure Meinung in die Kommentare. Lass uns mal zum Fazit kommen und du schreibst bitte dein Fazit unten in die Kommentare. Würde mich richtig interessieren. Was findest du gut, was findest du schlecht an dem Originaltest von Stiftung Warentest? Und ich muss übrigens nochmal sagen, Grüße an Bauforum, weil er hat ganz viel ja schon davon aufgegriffen und ganz viel auch schon gesagt, Mensch, das findet er alles schwierig, weil der Test an sich ist aus meiner Sicht wirklich schwierig. Denn wenn wir jetzt uns so einen Dübel uns anschauen, ein 12er Dübel, das ist super selten, dass du sowas benutzt, ist das wirklich der zentrale Test. Ein kleineres Loch hätte aber noch mehr zutage geführt, dass die Geräte sich doch sehr ähnlich sind, was sie eben auch sind. Die Testkriterien waren für mich überhaupt nicht eindeutig. Die Testkriterien waren schwer nachvollziehbar. Ist das der Test, den du brauchst, um das richtige Gerät auszusuchen? Nein. Ich persönlich bin der Meinung, man hätte noch mal ganz andere Dinge mit reinnehmen können in den Test und hätten aber andere Geräte wahrscheinlich gewonnen. Wie zum Beispiel das Thema Hitzeableitung hätte ich auf jeden Fall mit reingenommen. Es gibt ja Geräte, die haben sehr viel Kunststoff. Da
Dadurch können Sie Hitze nicht so gut ableiten. Dann gibt es Geräte wie zum Beispiel hier das Makita-Gerät oder auch das Milwaukee-Gerät, wo wir hier vorne sehen, sehr, sehr viel aus Metall. Das kann natürlich die Hitze, die hier vorne entsteht, gerade beim Schlagbohren, viel besser ableiten und dementsprechend wird das Gerät deutlich länger halten. Auch das Thema Kickback hätte ich Kickback-Schutz oder Rückschlagschutz hätte ich deutlich ein höheres Gewicht gegeben, aber eben der Funktion und nicht, ja, kann ich es vielleicht noch gerade so festhalten oder eben nicht. Aber das ist nur meine Meinung. Eure Meinung steht unten in den Kommentaren. Meins kennt ihr jetzt und ich kann es nur noch sagen, ran ans Werkzeug, ran an den Test und bis zum nächsten Mal.